Was ist los? Was los ist? Schau dir doch mal die Sauerei dort drüben unter der Brücke an. Sowas habe ich mein ganzes Leben noch nicht erlebt. Diese Saubande sollte man ausräuchern, sag ich dir. Was ist passiert? Ich war mit meinen Gehilfen unterwegs. Da kamen diese grässlichen Kerle wie aus dem Nichts auf meinen Wagen gesprungen und haben alle niedergemetzelt. Ich kann von Glück sagen, dass ich auch heute noch einen ordentlichen rechten Haken verteilen kann. Sonst hätten sie mich sicher auch noch erwischt. Was waren das für Kerle? Die Banditen, wer sonst? Sie haben die Brücke da oben in Beschlag genommen. Jeder, der die Brücke passieren will, wird von ihnen ausgeraubt. Ich wusste, dass sie dort oben auf der Lauer liegen, also bin ich unter der Brücke durch. Aber mein Karren und meine Waren waren eine zu verlockende Beute für sie. Die Mistkerle sind einfach von der Brücke gesprungen, direkt auf meinen Wagen. Ich hätte versuchen sollen, mich nachts vorbeizuschleichen. Der Kram da unter der Brücke gehört dir? Der Karren, die Waren, einfach alles. Ich habe da ein bisschen was von deinem Krempel eingesammelt. Behalt das Zeug. Nichts davon ist wirklich von Wert für mich. Das Einzige, was unersetzlich für mich ist, sind meine drei Steintafeln, die sie mir gestohlen haben. Steintafeln? Der Wassermagier in der Stadt will sie mir abkaufen. Und ich habe ihm die Dinger versprochen. Ich will sie unbedingt wiederhaben. Sonst schadet das meinem guten Ruf. Was will ein Wassermagier damit? Er sagte, er wolle sie studieren und hat mich beauftragt, ihm mehr davon zu bringen. Wo hattest du die Steintafeln her? Ich habe sie bei alten Bauwerken wie Mausoleen oder auch ab und zu in Höhlen gefunden. Ich konnte schon eine Menge davon an den Wassermagier in der Stadt verkaufen. Hier unten sind sie jedoch eher selten. Im Nordosten von Khorinis war meine Ausbeute am größten. Warum suchst du dir nicht einfach neue? Bei der Keilerei mit den Banditen habe ich mir meinen Knöchel verstaucht. Ich kann zwar noch laufen, aber sehr weit will ich mit dem schlimmen Fuß im Moment nicht gehen. Bist du ein Bürger der Stadt? Schon lange nicht mehr, mein Junge. Ich habe nichts übrig für die korrupten Schweine im oberen Viertel von Khorinis. Ich hatte dort früher einmal großen Einfluss, musst du wissen. Aber das ist schon einige Monde her. Du hast die Banditen in die Flucht geschlagen? Ja, aber sie sind bestimmt noch oben auf der Brücke. Kannst du mir beibringen, auch so hart zuzuschlagen? Na, sicher kann ich das. Zeig mir, wie ich härter zuschlagen kann. Aber dafür bekomme ich auch was von dir. Hilf mir, meinen guten Ruf zu retten, und bring mir meine Steintafeln zurück. Dann kann ich dir zeigen, wie du deine Stärke im Kampf besser einsetzt. Das ist ein Deal. Gut, aber dafür san mer noch nicht stark, ne? Die Banditen niederzumachen. Oh, da haben wir ein Haus. Zum Kloster. Das wird das von den Feuermagier sei. Ach, wer ist denn da? Sieh mal an, wer da reingeschneit kommt. Ich dachte, du wolltest mir helfen. Und was machst du? Verpisst dich einfach. Hast wohl gedacht, ich würde da ewig versauern, was? Da sieht man's mal wieder. Hilf dir selbst, sonst hilft dir niemand. Aber nochmal lass ich dir das nicht durchgehen. Du kommst mir gerade recht. Wer bist du überhaupt? Das geht dich einen feuchten Dreck an. Wenn ich dir erzählen wollte, wer ich bin, dann hätte ich das schon getan. Klar? Was willst du denn von mir? Hast du immer noch Probleme mit den Stadtwachen? Ich geb dir gleich Probleme, du Wicht. Ich suche einen Kerl. In der Stadt war er nicht zu finden und die Geigen hier haben auch keine Ahnung. Er ist schlank, dunkelhaarig und trägt meist eine rote Rüstung. Soviel ich weiß, war er damals ein Sträfling in der Kolonie. Ich glaube, sein Name beginnt mit einem D. Oh, ist das vielleicht Diego? Du redest von Diego. Kann sein, dass das sein Name ist. Ich bin mir nicht sicher. Ich werd's wohl erst wissen, wenn ich vor ihm stehe. Sonst noch was? Ja, du Großmaul, ich hab noch was. Ich brauche Waffen, ich brauche Proviant. Gold wäre auch nicht schlecht. Ja, wie wär's mit Arbeiten? Erzähl mir nichts, ich kenne sowas. Meinst du, mir geht es besser? Proviant? Du bist hier in einer Taverne. Der dämliche Wirt rückt da nichts raus, wenn du ihn nicht dafür bezahlst. Waffen? Die Söldner haben Waffen. Interessant. Ich hörte davon, dass Ona, der fette Bauer, die Jungs angeheuert hat. Gar nicht so übel für so eine Landratte. Keine schlechte Idee. Ich sollte sie vielleicht wirklich mal aufsuchen. Hast du in der Stadt keinen Waffenhändler gefunden? Das ist nicht dein Ernst, oder? Die haben doch nur Schrott. Gold! Wir alle wollen Gold. Mag schon sein. Und was machst du damit? Versäufst dein Gold in der Kneipe oder verprasst es im Bordell, so wie ich dich einschätze. Und du hast einen besseren Plan, ja? Du würdest dich unter einem Stein verkriechen, wenn du wüsstest, was ich schon alles auf die Beine gestellt hab. Also sei nicht so vorlaut, sonst stopf ich dir dein großes Maul. Wollen wir ihm aushelfen? Hier hast du 10 Goldmünzen. Du armer Schlucker, kannst deine Kröten behalten. Ich hab da eine bessere Idee. Nicht weit von hier gibt es eine Höhle. Ich bin früher schon mal hier gewesen und habe an einigen Stellen meinen Kram vergraben. Die Höhle ist mir alleine ein wenig zu gefährlich. Ich will, dass du mir dabei hilfst. Lass uns deine Höhle aufsuchen. Komm mit. Wo lauft er denn hin? Ob das so e gute Idee is? Da bin ich mir jetzt nicht so sicher. Wahrscheinlich wird er uns jetzt gleich überfallen in der Höhle. Da ist ein Mistvieh weniger. Gut, dafür kriegen wir wieder die Felle. So, mein Freund, hier ist die Höhle. Ich gebe dir schon mal eine Hacke. Irgendwo da drin habe ich den Kram vergraben. Ich hab die Stelle mit einem Kreuz markiert. Worauf wartest du noch? Geh rein und hol das Zeug. Was ist mit dir? Jemand muss doch auf unseren Rückzug achten. So, und jetzt rein mit dir. Na toll, da tun wir noch buddeln. Ha, die Höhle ist voller Goblins. Damit haben wir ja aus dem ersten Teil noch Erfahrung. Ein Mistvieh weniger. Ja. Vielleicht nur einer. War nicht schlecht. Pirat! Ich brauch dei Hilfe. Entschuldigung. Ein Mistvieh weniger. Geschicklichkeit. weiter in der Goblin-Höhle. So, oanzeln schaffen mer's. Aber net alle uff amol. Und der Schwarze is stärker. Das heißt, wieder von vorn, weil mer wieder mal net gespeichert haben. War ja nix Neues. Ein Mistvieh weniger. So, mein Freund, ich... Ja. Gut, das machen mer jetzt beim nächsten Mal. Jetzt speichern mer nämlich. Und danach werden mer die Goblin-Höhle säubern.